Der Rabe von Edgar Allan Poe. Einst in dunkler Mitternachtsstunde, als ich in entschwundener Runde wunderlicher Bücher forschte, bis mein Geist die Kraft verlor und es mir trübe ward im Kopfe. Doch es herrschte ungebrochen Schweigen, aus dem Dunkeln krochen keine Zeichen, und gesprochen ward nur zart das Wort Leno. Zart von mir gehaucht, wie Echo flog zurück das Wort Lenore. Nichts als dies vernahm mein Ohr. Offen warf ich nun die Schalter, flatternd kam herein ein alter, stattlich großer, schwarzer Rabe, wie aus heiliger Zeit hervor. Machte keine Grußverbeugung, keine kleinste Dankbezeugung. Er flog mit edelmenscher Neigung zu dem Pallaskopf empor. Gerade über meine Türe zu dem Pallaskopf empor saß und still war's wie zuvor. Ich sank in Samtsitz nachzusinnen, Traum mit Träumen zu verspinnen, über solchen Tiers beginnen. Was der alte, unbestallte Vogel wohl gewollt zuvor, mit dem Krächzen, nie, du Tor. Trink, oh, trink das Glück vergessen der verlorenen Lenore, sprach der Rabe, nie.